Auf der Nullarbor-Route gelangte ich von Victoria nach Westaustralien. Gerade da im Westen angekommen, begegnen mir die Road Trains. Dies sind die alten Fördertürme von Kalgoorlie. Und hier sehen wir den Superpit von Kalgoorlie. Das Loch ist 3,5 Kilometer lang, 1,5 Kilometer breit und 570 Meter tief. Es werden hier 28 Tonnen Gold pro Jahr gefördert. Da ist die tiefste Stelle, 570 Meter. Der PC 8000 wiegt 750 Tonnen und wird im Abbau eingesetzt. Der Caterpillar 793C wiegt 80 Tonnen und die Zuladung 160 Tonnen. Aus ökonomischen Gründen fahren nur Frauen diese Trucks. Hier wird für die Sprengungen gebohrt. Der losgesprengte Fels wird hier abgebaut und abtransportiert. Wir schauen hier eine Weile zu. Die Frauen brauchen 40 Minuten, bis sie oben sind. Und in 15 Minuten sind sie wieder unten. Das verwertbare Material wird gebrochen und mit diesen Kugelmühlen pulverisiert und geht anschließend in den chemischen Prozess. Dies ist ein schon lange verlassener Schacht bei Sandstone. Und da habe ich diese große Goldwaschpfanne gefunden. Hier bei Kew, da unten im Salzsee, habe ich vor über 20 Jahren einige kleinere Goldnuggets gefunden. Überall wird gegraben.
aber die Ruine steht noch. Solche Buschfahrten dauern manchmal über eine Stunde. Nahe bei diesem Camp bei Mount Magnet habe ich das 10,7 Gramm Goldnugget gefunden. Solche Böden mag ich besonders. Es hat Quarze und viele Eisensteine. Und da in der Bildmitte liegt ein 0,6 Gramm Goldnugget an der Oberfläche. So werden die Grenzen der Leases markiert. Hier sehen wir die Fahrzeuge von Goldsuchern. Und da braut sich etwas zusammen. Aber jetzt geht's richtig los. Und nun wird jegliches Vorwärtskommen im Busch zur Tortur. Eine Hütte der alten Goldsucher bei Leonora. Von diesen 5 Meter breiten Schneisen gibt es hier viele. Ein alter Mannschaftsbus. Bei so viel Rechenarbeit muss hier beträchtlich viel Gold gelegen sein. Dies ist der Förderturm von Qualia. Mit den Wagen wurden die Erze hoch und die Mannschaft bis über 1000 Meter heruntergelassen. Dies ist der Open Pit von Qualia. Da unten sehen wir noch Teile des alten Stollensystems. Das ist eine stillgelegte, mit Grundwasser gefüllte Mine ganz in der Nähe. Manchmal führte ich das zweite Reserverad im Camper und manchmal außerhalb mit.
Die Zufahrten sind oft sehr rough. Dies ist ein Quarzreef wieder bei Mount Magnet. Und hier gleich daneben ist überhaupt kein weißer Quarz vorhanden. Aber es hat, wie wir gleich sehen werden, Gold. Hier irgendwo hatte ich einen Sound. Ich scharre die oberste Schicht mit dem Fuß oder mit dem Pickel weg. Das Objekt liegt immer noch da. Ich grabe mit dem Pickel tiefer. Ich habe jetzt das Objekt zum Haufen verschoben. Und darin suche ich jetzt das Objekt, bis ich es habe. Jetzt ist es in der Schaufel. Jetzt habe ich es in der Hand. Hier. Und wieder ein 0,8 Grammer. Kein schöner, aber es ist Gold. Dies sind die 1,5 Unzen Gold, die ich während dieser Tour gefunden habe. Einer ist gute 10 Gramm, einer 5 Gramm und 5 sind zwischen 2 und 3 Gramm schwer. Hier sehen wir noch den 10,7 Grammer in seiner Umgebung von nahe. Diese Tour hat mir viel Spaß gebracht und vielleicht bis zum nächsten Mal. Tschüss!